Willkommen zu Ready to Robot! Alles lief hierauf hinaus. Der große Kampf, auf den wir alle gewartet haben. Ein Der-Sieger-bekommt-alles-Kampf der Meltdown! Da ist Mongo und Hardware! Und diese beiden wilden Kämpfer sind Ready to Robot! Mach dich bereit! Ja! Und feierfrei! Mongo-Spiel ist auf einem komplett neuen Level! Schnelle Bewegung, atemberaubende Power! Aber Zielgenauigkeit ist alles! Sagte das Häufchen Asche! Die beiden Gitanen lassen es kochen! Geht es noch besser? Ja, es geht! Machen wir es ihnen doch etwas schwerer? Ba-bam! Das sind Schleunbälle, Baby! Und sie kommen ihnen näher! Ba-bam! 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 Boom! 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 Bjaaah! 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 Es gibt keinen Kommen! Kein Verstecken! Dieser Klebeschleim ist hart und egal als Hundeflöhe! Und was ist das für ein Krach? Da kommen Schleimbälle! Ich kann nicht hinsehen! Um Himmels Willen, es ist ein Schleimatorium! Eine Schleimpokalypse! Hardware ist demoliert, Mongo fast Schrott! Aber es gibt noch eine Chance! Ein Super-Mega-Blaster an der Wrecking Wall! Wer ihn bekommt, wird wohl der Champ! Der Schleim ist rutschig! Hardware hat Probleme! Eine Kostprobe meiner Fußketten gefällig? Es scheint, das war's für Hardware! Mongo wird ihn zu Breite malen! Was? Ein klasse Trick von Hardware! Er wirft Mongo in einen Pool voll mit Elektroschleim! Hardware gewinnt! Ein unfassbarer Kampf! Der Abschluss einer sensationellen Saison! Und die Krönung des Champions! Bis zum nächsten Mal! Repariert eure Bots! Verfeinert eure Tricks! Und seid immer ready to robot! Oh Mist!